Ich möchte euch hiermit ein wenig die Zeit vertreiben, bis wir hoffentlich recht bald eine Impfung gegen dieses Virus zur Verfügung haben und uns wieder normal treffen und miteinander Zeit verbringen können. Nun, ich habe mir für den heutigen Beitrag zwei berühmte Künstler, einen Barockmusiker, keinen geringeren als Johann Sebastian Bach, ausgesucht. Bach-Werke-Verzeichnis 1031, daraus den zweiten Satz, einen Siciliano und einen viktorianischen Dichter namens William Ernest Henley. Warum? William Ernest Henley hatte auch, das kann man wohl sagen, ein schweres Leben und musste viele Krisenzeiten selber übertauchen. Und berühmt geworden ist er eigentlich durch ein Gedicht, das im angloamerikanischen Sprachraum sehr bekannt ist, auch zum Schulkanon gehört, und es heißt Invictus, unbesiegt. Auf Deutsch, es hat, wie es für Amerikaner vielleicht nicht ganz untypisch ist, einen gewissen heroischen Touch. Obwohl William Ernest Henley war Engländer, also damit da keine Missverständnisse entstehen. Heroismus liegt mir nicht so sehr, aber es hat auch etwas Tröstendes. Und bekannt geworden ist es eigentlich durch viele Zitate. Unter anderem hat es Barack Obama für mehrere seiner Reden verwendet. Und auch der Nobelpreisträger Nelson Mandela hat es in seiner politischen Haft in Südafrika oft aus dem Gedächtnis zitiert, um daraus eine gewisse Hoffnung und einen gewissen Trost zu schöpfen. Also Johann Sebastian Bach, Siciliano, Bachwerkeverzeichnis 1031 und Invictus bei William Ernest Henley, Übertragung aus dem Englischen übrigens von mir selber. Sie werden die imperfekt, aber immerhin besser als die auf Wikipedia vorhandene etwas altertümliche Übersetzung. Invictus by William Ernest Henley. Out of the night that covers me black as the pit from pole to pole, I thank whatever gods may be for my unconquerable soul. In the fell clutch of circumstance, I have not winced nor cried aloud. Under the bludgeonings of chance, my head is bloody but unbowed. Beyond this place of wrath and tears looms but the horror of the shade. And yet the menace of the years finds and shall find me unafraid. It matters not how straight the gate, how charged with punishments the scroll. I am the master of my fate. I am the captain of my soul. Aus finsterer Nacht in meinem Zimmer, schwarz wie das Innere meiner Kehle, dank ich, welch Gott auch immer, für meine unbezwingliche Seele. In den eisernen Klauen meines Lebens kannt ich kein Winseln und kein Toben. Des Schicksals Knüppel waren vergebens, mein Haupt ist blutig, doch erhoben. Durch diesen Ort voll Zorn und Tränen schimmert die Angst, die Schatten künden. Und doch werden mich der Welt Hyänen jetzt und immer furchtlos finden. Egal, wie schmal das Tor am Ende, wie viel Bestrafung ich auch zähle, ich nehme mein Schicksal in die Hände. Ich bin der Captain